Musik Also wie man sieht, kann man so langsam die Sommerklamotten wieder auspacken. Mit den Temperaturen geht es ab morgen wieder kräftig nach oben. Wir vom Gestüt müssen es wissen. Musik Der Sonntag startet mit Kaiserwetter, bei 7 Grad mit Sonne und blau im Himmel. Ab Mittag ziehen dann bei Höchstwerten um 20 Grad nur ein paar wenige Wolken auf. Auch am Nachmittag und am Abend bleibt es mit 20 Grad angenehm. Der positive Trend bei den Temperaturen setzt sich dann auch am Montag und am Dienstag fort. Bei nur wenigen Wolken und viel Sonne klettert das Thermometer auf 22 und 24 Grad. Am Mittwoch wird es dann mit 22 Grad nur geringfügig kühler.